Hey, langsam, du Idiot! Salami? Machen Sie wieder eine Fahrradtour? Was, wieder eine Fahrradtour? Pack, bist du? Ja, Mann. Was geht? Was geht, Mann? Was machst du hier? Wir laufen hier ein bisschen rum in der Stadt. Willst du dabei Stimmt. sein? Ja, warum nicht, Mann? Ja? Let's go, Mann. Hab sonst nichts zu tun. Sehen Sie? Jetzt sind wir fünf Abasis. Diesmal wird kein Fahrradtour sein. Diesmal wird Lauftour. Wird Lauftour. Machen wir Lauftour. Lauftour. Ist gesund, Mann. Wenn du laufen willst, komm mit. Ja, dann Ey, komm. what's up, Borat? Ich bin's, Backmann. What up, what up? Park. Ja. Borat, hol mal Nein, deinen ich Bruder da weg, Mann. Welcher Bruder? Dein scheiß Bruder ist hier. Sergej? Ja, der soll mal bei dir bleiben. Der springt uns hier die ganze Zeit vor die Füße, der Wichser. Beim Theater, der kommt hier. Ich habe nichts in der Kontrolle von ihm. Du musst haben, das ist deine Landsmann. Aber leider, ich mag ihn nicht. Ja, du musst ihn trotzdem an der Leine führen, den Hund. Okay. Geh zu ihm, mach mit ihm irgendwas, keine Ahnung. Lass ihn für dich arbeiten. Okay. Komm, wir laufen weiter. يلا عمو نروح. Laufen ist gesund, Mann. Ja. Das ist mein Onkel, Mann. Ah, what's up? Are you good? Alles gut, Mann? Alles gut. Schön, Bro, schön. Schön zu hören. Ey, yo, Bro, du musst mal wieder ein Barber, Mann. Dein Bart, Mann. Ey, yo, Mann, das stinkt, Mann. Fuck. Das stinkt? Ja, Mann, du musst mal wieder Coconut Butter haben. Feel me? خط القحبة wie stinkt. Right. Yeah. Lässt du dir das gefallen, Chopper, Mann? Zeig dem Motherfucker, was du drauf hast. Last round, last round, come on. Ja, ihr habt mich ausgenutzt. Viel Spaß euch, Jungs. Warte, warte. Gracias, hermano. Der Typ hat eine Maske, Mann. Der Typ da vorne, Mann. Ich glaube, der will irgendwas planen. Ich bin hier, Mann. All eyes on you, homeboy. Weißt du, lass den mal abchecken, oder? Hey, Sie, entschuldigen Sie. Hey. Yo, Bro. Er fährt nur durch, er fährt nur durch. Ich hab ihn schon gefragt. Okay, komm, wir gehen weiter. Entschuldigen Sie, ja, wir gehen von der Straße. Ey, Pack. What's up, homie? Du bist Ja, doch. Mann. Oh, wie geht's? Ey, pack das Auto weg, Mann. Ah. Du kannst doch schon mit auf der Straße stehen. Ja, ich- Verrückt. Straße gehört Onkel von ihm. Ich hab da Park gesehen. Ich muss ihm was sagen. What's up, homeboy? Tupac, du besoffenes Arschloch. Wie langsam bist du da hinten? Ja, Homeboy, komm. Das ist der Henny, Mann. Ja. Was soll ich dir erzählen? Ich habe viele Menschen kennengelernt. Wie viele Frauen hast du gefickt? Eins, zwei. Ich hatte drei Frauen. Zwei musste ich erschießen. Und eine ist geflohen. Erster Tag nach Heirat. Und was mit deiner Ex-Frau, die mich jeden Tag anruft? Weiß ich nicht. Ich hab nach der Hochzeit direkt sie nach Hause gepackt, hab gesagt, so spült man, hier macht man dies, hier macht man das. Ich saß ein bisschen, auf einmal habe ich gesehen, Polizei ist vor meiner Tür. Die haben mich verhaftet. Ja, und sie ist geflohen, sie ist weggerannt einfach. Aber die Pferde, Allah. die macht richtig viel Maschkala. Jeden Tag ruft mich an und sagt, ich will nochmal von Major. Ich so, شو حبيبي, wallah, nerv mich nicht. Ja. Ach, danke, Herr Salami. Ich habe den Schirm in der Wohnung liegen lassen. Kein Problem, bitteschön. Aber mein Whiskyfläschchen, das hätte ich da extra mitgenommen. Alles für die Seele. Prost. So. Genau, alles für die Sese. Warum rempeln Sie meinen Freund an? Ja, ich habe gar nichts getan, also, was Ja? wollen Sie von meiner Lady? Was von deiner Hä? Idee? Wie redest du? Lass gleich dein Hey, Geht's dir gut? Schwaben, geht's dir gut? Ja, das ist zwar immer noch sehr unangenehm, aber es geht mir schon besser. Das ist meine Flasche, Mann. Entschuldigen Sie. Entschuldigen Sie. Gar kein Entschuldigen Sie. Ich brauch meine Flasche. Ich brauch meine Flasche. Ah, God damn it. Okay, Jungs, gut. Ich glaube, wir haben uns jetzt alle beruhigt, oder? Ja. Okay, wo ist Abu Aziz? Wir müssen weiter. Ey, Park. What's up, man? Oh, Sekunde. Du hast jetzt nochmal überlebt. God Tupac, damn du it, hast Mann. 1000 Leben, Mann. Ja, Mann, ich bin schlimmer als die Katze, Mann. Ich schwöre, Park, du überlebst du. Du überlebst einfach alles, Alter. Ich hab keine Angst vor dem Tod. Der Tod hat Angst vor mir, Mann. Wie oft bist du jetzt schon gestorben im Park? Weiß nicht, aber ich liebe mein Leben, verstehst du, Mann? Man stirbt nicht. Vielleicht würdest du ein bisschen weniger Alkohol trinken, dann würdest du noch mehr leben sogar. Vielleicht hast du recht, Mann.